Musik Vom Himmel bis in die tiefsten Klüfte, ein milder Stern, Herr Niederlacht, Vom Tannwalde steigen Düfte und Hauchen, durch die Winterlüfte und Kerzenhelle wird die Nacht. Mir ist das Herz so froh erschrocken, das ist die liebe Weihnachtszeit. Ich höre ferner Kirchenglocken mich lieblich heimatlich verlocken in Märchen stiller Herrlichkeit. Ein frommer Zauber hält mich nieder, anbetend, staunend muss ich stehen. Es singt auf meine Augenlider ein goldner Kindertraum, Herr Nieder. Ich fühl's, ein Wunder ist geschehen. Ich wünsche allen eine wunderbare, friedliche, fröhliche Weihnachtszeit, vor allen Dingen Adventszeit. Für mich mit die schönste Zeit im Jahr, weil du hast viel Gelegenheit nachzudenken über das, was war. Und du freust dich auf das, was kommt. Und Weihnachten, müssen wir gar nicht drüber reden, ist wirklich nur eine der schönsten Zeiten überhaupt. Ich wünsche Gesundheit in jedem Fall, Frieden für uns alle, auf das gesundere Zeiten kommen. Und ich glaube, das nächste Jahr wird es von vielen mal lösen, was wir im Augenblick durchmachen. Also eine fröhliche Adventszeit, fröhliche Weihnachten und macht's gut, Leute. Super. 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 Untertitelung des ZDF, 2020